Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem kurzen Video auf diesem Kanal, ein Tutorial, wie ihr eure Magic Maus mit eurem MacBook verbinden könnt. Hier gibt es zwar schon ein Trackpad, aber wenn euch das einfach mit einer Maus angenehmer ist, dann zeige ich euch, wie ihr das heute macht. Wichtig, diese Maus hier hat keinen Lightning-Anschluss. Um hier unten einmal die Kappe zu öffnen, schieben wir diesen Regler hier einmal nach unten und können dann somit diese Verpackung abnehmen. Als nächstes schnappen wir uns zwei Batterien, das sind hier diese Doppel-A-Batterien, die großen. Können wir die hier einmal reinklicken und dann machen wir die Abdeckung auch wieder drauf. Als nächstes können wir dann noch hier mit diesem kleinen Schieberegler die Maus einmal anschalten. Das nächste Setup schauen wir uns dann auf unserem Laptop an. Wenn ihr dann hier auf eurem Mac seid, könnt ihr einmal hier mit der Maus einmal hier unten auf diese Leiste gehen. Da findet ihr hier schon die Systemeinstellung. Oder ihr könnt auch hier einmal hochgehen und dann hier auf Bluetooth-Einstellung gehen. Da drücken wir einmal drauf. Hier sehen wir schon unsere verbundenen Geräte. Und dann können wir als nächstes hier einmal nach unten scrollen und sehen hier auch schon unsere Maus. Da sieht man auch hier so ein kleines Symbol daneben. Das ist dann unsere Maus. Und können hier einmal auf Verbinden drücken. Das hat dann einen kurzen Moment gedauert. Wenn wir hier nach oben scrollen, sehen wir schon, ja genau, die Maus hat sich hier oben schon einmal verbunden. Und das ist genau das, was wir wollen. Und dann kann ich hier auch einmal mir meine Maus schnappen. Und dann, wie ihr hier seht, kann ich die auch schon bewegen. Also das hat alles super funktioniert. Ja. Jetzt hoffe ich, euch hat das Video gefallen und ihr lasst ein Like und ein Abo da und aktiviert die Glocke, damit ihr auch keins meiner weiteren Videos mehr verpasst.